Er sah wie mit leiblichem Auge eine ungeheure Landschaft. Ein tropisches Sumpfgebiet unter dickdunstigem Himmel, feucht, üppig und ungesund. Eine von Menschen gemiedene Urwaldwildnis, deren Boden mit Blättern so dick wie Hände, mit riesigen Farnen, mit fettem, gequollenem und abenteuerlich blühendem Pflanzenwerk überwuchert war. Wunderlich ungestalte Bäume, deren Wurzeln durch die Luft in den Boden senkten, bildeten verworrene Waldungen. Dem Schauenden war es, als hauchte der laue, mephitische Odem dieser geilen, untauglichen Öde ihn an, die in einem ungeheuerlichen Zustande von Werden oder Vergehen zu schweben schien. Zwischen den knotigen Rohrstämmen eines Bambusdickichts glaubte er einen Augenblick, die phosphoreszierenden Lichter des Tigers funkeln zu sehen und fühlte sein Herz pochen vor Entsetzen und rätselhaftem Verlangen.